Genau vor 7 Monaten bin ich von meiner Südostasien-Reise zurück in die Schweiz gekommen. Ich meine, gib dir den Typ mal. Backpacking Reality Edition. Auf jeden Fall, der Satz, den ich am meisten höre, wenn ich über das Reisen erzähle, ist immer: „Oh mein Gott, was? Du bist alleine nur mit dem Rucksack in einem fremden Land rumgereist? Ich könnte das nie.“ Und jedes Mal, wenn ich das höre, denke ich innerlich: „Oh mein Gott, was? Deine Aussage ist sowas von falsch.“ Ich wette, du kennst die Situation. Du hast schon mal richtig Bock gehabt auf Ferien, aber keiner von deinen Friends hat Zeit oder Geld gehabt. Und in den nächsten paar Wochen sind dann die Thailand- oder Bali-Ferien irgendwie in Vergessenheit geraten. Wenn ich etwas in den letzten Jahren gelernt habe, dann ist es, dass die Zeit einfach viel zu schnell läuft. Aus dem Grund ist mein Motto: Einfach mal machen und meistens kommt es dann schon irgendwie gut. Nicht mal nur auf Ferien bezogen. Wenn du Bock hast auf ein neues Hobby, mach's. Wenn du einen Podcast mit deinen Friends starten willst, mach's. Wenn du eine neue crazy Frisur willst ausprobieren, mach's. Irgendwann realisierst du einfach, dass keene juckt und du dein Leben nicht nach den Vorstellungen von anderen solltest leben. Und glaub mir, du willst nicht der Typ sein, der mit 50 sagt: „Ach, hätte ich das doch mal ausprobiert.“ Anyways, mach's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüss.